Weltbekannte Namen, die eigentlich in Tirol entstanden sind. Und, was sagst du jetzt zur Renovierung? Schön ist's geworden, ha? Hm, wohl, ich muss sagen, erste Klasse. Der Parkettboden klussenfrei verlegt, die Fenster erst klassig eingebaut und die Wendt ganz sauber gespachtelt und tipptopp geweißelt. Hast du das selber gemacht? Nein, da habe ich mich nicht drüber getraut. Natürlich habe ich das einen Fachmann machen lassen. Das waren aber Guatemala. Und wieder ist ein weltbekannter Name in Tirol entstanden. Die Republik Guatemala in Mittelamerika. Hier noch einmal der Beweis. Da habe ich mich nicht drüber getraut. Natürlich habe ich das einen Fachmann machen lassen. Das waren aber gute Maler. Weltbekannte Namen. Weltbekannte Namen. Weltbekannte Namen. Die eigentlich in Tirol entstanden sind. Auf Lauf Live Radio. Weltbekannte lore. Weltbekannte vers�로. Weltbekannte속.